Mal schauen wir mal. Ja. 10 Jahre Knast, Freunde. Das dauert. Ich Social Express. Wenn ich aufs Klo gehe, geht teilweise einfach so wieder zu. Servus. Halt auch. Servus, Guten Tag. Kid Rap. Wie ist Ihr persönliches Wohlbefinden Gut, sehr gut. an diesem verschneiten Dienstag, Donnerstag? Es ist halt Donnerstag. Ja, aber es ist nicht verschneit. Tatsächlich gut. Ja. Wir fühlen uns gerade richtig scheiße, Prost, weil wir kein Bier in der Hand haben. Aber wir haben halt noch so viel zu erledigen und nicht die Möglichkeit, danach weiter zum Saufen. Und dann ist das so ein Hardcore-Downer. Ja. Aber wie mehr Zeit ist. Ja, ich komme erst zum Tierfakt und dann Gern. können wir noch näher drauf eingehen. Der Kakapo ist ein flugunfähiger Papagei, der nachts unterwegs ist und dabei manchmal vergisst, warum. Dieser neuseeländische Warte mal, Vogel er ist ist flugunfähig, oder? Ja, Okay, geil. dieser neuseeländische Vogel ist selten drollig oder selten drollig und leider extrem ungeschickt. Er läuft manchmal einfach los und bleibt dann verwirrt stehen. Okay. Das bin ich als Vogel. Ja, ich wollte da gerade sagen, das ist Alter. wie wenn ich auf YouTube gehe und dann in die Suchleiste von YouTube eingebe. Ja. Oder irgendwie sowas. Google. Ja, Klassiker, ja. Oder wenn ich gerade in Gedanken bin und wir das Büro aufräumen Ja. und dann nehme ich einen Stift, Ja. weil ich weiß, wo der hingehört in der Ja. Theorie, gehe in den Raum, ja, jemand fragt mich was und ich weiß nicht mehr, warum ich hier bin. ja. Das ist kein Scherz. Ja, ich gehe auch, also, weil aber ab und zu ist mein Zeiger da, zum Beispiel Ja. eine Kaffeetasse oder so. Und wenn ich wegen 2 Sachen gehe, Ja, dann komme ich safe nur mit einer Sache zurück. Also so Vergiss Kopfhörer, es, ja. Kopfhörer, Ja. Wasser, Kopfhörer, Kaffeetasse, ich komme wenn ich aufs Klo gehe, teilweise einfach so wieder zurück, ohne irgendwas. wenn ich daheim einen Tisch abräume, Ja, dann ist es so, wenn es Brotzeit ist, ist es ja viel. ja, Es gibt Leute, die nehmen dann ein Tablett, ja, die haben da alles drauf, gehen Ja. nochmal in die Küche, ich gehe 8-mal. ja. Ich, Und ich habe nicht mehr weit, also bei mir lohnt es auch nicht, weil der Weg vom Tisch zum Kühlschrank ist nicht so weit. ja, das stimmt, aber ich Ja. meine, trotzdem kann man sich das vereinfachen. Auf jeden Fall. Tue ich nicht. Ich auch nicht. Und ich weiß, manchmal mache ich es sogar, obwohl ich es weiß. Ja, Aber ich denke mir, naja, Hauptsache in Bewegung bleiben, weil was Ja. mache ich, wenn jetzt zu schnell abgeräumt ist der Tisch, was mache ich danach? muss da erst wieder hinräumen. Eben, Ja. das ist der Punkt. Ja. Ach ja, Wie ist dein persönliches Wohlbefinden? Ich habe nicht so gut, gefragt. gut, passt soweit. Ein bisschen Allergie, aber Ja. ist nicht so schlimm wie sonst. So, nur so, dass du beim Schnaufen nervt oder so, dass du müde bist? Naja, Oder machen nur die Müdigkeit Allergietabletten? weiß ich nicht. Ja, mir das ja immer, gell? ja. Ist mit der Nase geht es eigentlich auch, also schon ein bisschen zu, aber nicht so schlimm wie sonst. Aber Augenjucken ist diesmal mehr, keine Augenjucken. Ahnung warum. Das hat mir wahnsinnig nerven. Ja, es ist sau nervig. Aber läuft meistens so, meine Augen jucken, ich kaufe mir einmal mehr Augentropfen, nimm es einmal her und brauchst dann nicht mehr. Also, Ja, es ist, anjucken, also, ihr hören die Augen schon zu jucken auf, bevor du es dann überhaupt angewandt hast, oder? ich weiß nicht, ob das einfach so ein Placebo-Ding ist oder Ah, dass ich einfach okay. im Kopf brauche, also einfach für meinen Kopf brauche, dass ich es da habe. Ja, Also ich brauchst dann schon 2-3 Mal, aber dann denke ich mir, gut, das hast du so verschissene Augentropfen für 15 Euro gekauft. ja jetzt haus mir rein, Ja. das Zeug. Ja. Sonst alles super. Das gefreut mich, Schneid gerade unser Musikvideo, weiß ich. 10 Jahre Knast. Wo bist du gerade? Also, ich meine, bist du gerade noch beim Synchronisieren, oder? Nein, synchronisiert habe ich schon, aber die Filetstücke aus den Performance-Parts rausgeschnitten. Und jetzt werde ich dann die B-Roll-Sachen rausschneiden, also von den anderen Leuten und so. Ja, ich glaube, dass das schon. Ja, Also, die Performance mit den Leuten im Hintergrund, glaube ich, war schon nice. ja. Also, so, was ich kurz gesehen Ja. habe. Nein, ist Weiß alles cool, ja. Hast du was von den Mova-Aufnahmen, wo ich auf den Treppen stehe? Ja, 2 oder so, aber Drohne? habe ich noch nicht eingebaut, muss jetzt dann noch schauen, Aha. weil der Tom das nicht komplett überspielt hat, als Material, als Drohne hat er vergessen. Wie viel ist von uns aus dem Wald dabei? Ein Also, performancemäßig? bisschen. Also, Echt? Ja, also bei 2 Sachen hat es ganz cool passt, von der Bewegung her, bei deinem Part, aber es ist schon wenig. Dann in der Hook waren wir im Fabi und bei mir habe ich einen Anfang genommen, weil da irgendwie bei den anderen Aufnahmen nie ein cooler Anfang von mir dabei war, irgendwie technisch. Ja, kriegt so mal einen Einblick, wie so eine Postproduktion bei Musikvideo läuft. Na, Das ist nämlich gar nicht so wenig Arbeit. dafür. nein. Ich habe mir schon wieder gedacht, wir haben zu wenig Performance-Aufnahmen, aber es reicht doch wieder, also Ja, es sind schon einige. überleg einmal, wir haben bei Barts auch nur 2 gehabt. Und Ja, Barts, also wir haben auf dem einmal auf die Auto. Autos und einmal zwischen der Menge. Ich glaube, oder vergiss ich was? Müssen wir das jetzt nochmal anschauen, ja.
Und dafür sind wir halt Ja, 2 und in Stunden. Barzloch. Haben wir da auch performt? Ja. Okay. War der Muss man Ding mal wieder fast anschauen, das gestorben. Video. Ja. Ja, gut. Also am kränksten war es bei Meister Eder. Also so viel Performance-Aufnahmen haben wir noch nirgendwo gehabt. Ja, stimmt. Ich Beim glaub- Fischen, im Auto. Apropos im Polizeiauto haben wir auch noch Performance. Ja, stimmt. Ja, die sind nicht so geil geworden. Nicht, Also nur die Fischerei, die Abgehaufnahmen, aber die anderen sind jetzt halt. sehr langweilig, oder? Ja, und wenn Und auch schlecht performt. naja, vor der Performance geht es, also der Refrainbau ist vielleicht einmal ein, aber für Parts finde ich es jetzt nicht so. Na, schauen wir mal. Ja. 10 Jahre Knast, Freunde. Sonntag. Dieser Podcast kommt raus. Und dann sind es noch 3 Stunden, bis der Song kommt. Ja. Das Musikvideo kommt, oder? Kommt Ja. um 21 Uhr. Ja, 24 Uhr. Schau, der war lieb. Der war süß. Ja. Gut. Ja, ich habe mir schon überlegt, also an dem Tag läuft ja auch Sabrinas Audi aus, da passiert so viel. Ja, Und Musikvideo kommt raus. ja, 2 Sachen, die man feiern kann. ja. Ja, willst du live gehen? Ja, also die Frage, ich habe gedacht, du musst am Haus was machen, habe ich gehört. Ja, Sonntag ist ein bisschen Ja. viel los. Also Stream wird schwierig, Ja, aber so kann man live gehen. wie meinst du? Also ich meine, Instagram, mit hier so ein Stream wird schwierig, aber oder? man kann eben anders live gehen. Ja, okay. Am Handy, Ja, soll ich sagen. Ja. Das geht ja inzwischen schon alles, oder? inzwischen, ja, können wir mal schauen. Ja, schauen wir halt einmal. Ja, einen Auftritt in Tirol haben wir vor dem Musikvideo noch gehabt. Das steht noch auf der Liste. Stimmt, aha. Ja, ich mag Tirol, schöne Ecke. Ja, super schöne Ecke. Ja, war wieder grübig auf jeden Fall. Die Jungbauernschaft Kirchberg. Ja. Sau nette Leute, haben sich richtig Mühe gegeben beim Catering und Ist aber Alle. 2-mal geschossen worden. ja, Das ist brutal, egal wo wir hinkommen, also in Österreich. ja, Die haben schon auch Schießen genannt, oder Ja. haben die nicht was anderes gesagt? Ich hab gemeint, die haben noch ein anderes Wort dafür. Und ich habe auch gemeint, dass Skiwasser inzwischen jedem ein Ja. Begriff ist. Für die Leute, die es nicht wissen, Wodka und, also ein roter Wodka, ist eigentlich der, glaube ich, gar keine 40% hat. also ich weiß nicht, ob es ein roter Wodka, ich glaube, es ist einfach nur Wodka mit Es ist doch dieser roter so, Schorle. Nein, ich glaube, das ist so ein roter Wodka mit Wasser, Ah, okay. soweit ich weiß, weil sie nennen es bei sich Woso, Wo so? Wodka Soda. Ja, Dieser roter ja, Pushkin-Klumpzeug. ja, Und da ist es wirklich, also wir kommen da her und jetzt Ja. schießen wir eine. ja, Und es ist halt vor dem Auftritt. ja. Also wir waren da schon um 3 Uhr nachmittags da und wir haben um 11:30 gespielt. Hätten wir spielen, also haben wir Ja. gespielt, ja. Aber da musst du ja da 6, 7, 8 Stunden verbringen, ohne die komplett behindert zum Saufen. Das ist nicht möglich. Das ist nicht möglich, nein. Also wir schauen ja schon, dass wir ein bisschen was trinken, dass die Leute uns nicht auslachen. Ja. Ich bin gleich zur Hau Sau ja. gemacht worden, und zwar vom Allerfeinsten. Ich bin halt um 3 Uhr da rumgelaufen, auf dem Gelände, wo das Musikspiel stattgefunden hat. Oh, das zeigst du mit dem Rhetoriktrainer. Ja, wegen die ganzen wohlplatzierten Pausen. Ja, oder? die Pausen Ja. und dann, wie lange es dauert hat, bis du ein Wort gefunden hast, das nur irgendwie in den Satz Ja. reinpasst. Und dieses Musikspiel, ja. Ich wollte mit Spektakel einspringen, an Ja. sich, aber dann war es das schon zu schnell. Ja, Ja, Entschuldigung. mit der Kaffeetasse rumgelaufen und dann hat da gerade einer aufgebaut und er schaut mich so an, ich schaue ihm so an und der schaut mich an und dann sagt er, ja, von euch hätte ich schon mehrere erwartet, sauft ihr noch kein Bier. Ungelogen, wir glaube, wir waren 5 Minuten da. Ja. Und dann habe ich mich natürlich triggern lassen. Ja. Ich habe ein niedriges Selbstbewusstsein und dann bin ich sofort eine für alle Bier geholt. Na, Ich fühle mich aber, ich muss sagen, du kriegst mir auch immer. Also das Ja. geht mir sofort an die Ehre, Ja. wenn jemand sagt, ich sauf nichts. ja, das lasse ich mir nicht nachsagen. Und ich habe es halt gemerkt, also wir sind uns nicht einig, ob es ein Scherz war, aber die Tontechnik, alles Spitzenkerle. Wir Ja. haben uns zwar unseren eigenen natürlich auch dabei gehabt, weil Ja. wir haben jetzt einfach ein Level erreicht, Ja. schon seit geraumer Zeit eigentlich, wo wir sagen, wir können nichts mit dem Zufall überlassen. Nimmt man Und dann habe ich die gefragt, ja, ob wir auch ein Bier mitnehmen sollen und dann wir trinken nicht. Ja. Und dann habe ich gewusst, okay, es wird halt, Gott sei Dank haben wir unseren eigenen Tontechniker dabei. ja, schon, der ist mal ein ordentlich paar- sauft, ja. Der, wo spontan dann einmal sagt, gut, ich nehme das Hotelangebot doch an. Ja, Hat er auch getan. Dann. hat er getan. Was ja. braucht, das müssen wir immer so machen, weil dann kann uns, wenn wir die Autos wieder aufteilen, Ja, ich muss nochmal sagen, wir sind taxitechnisch sehr über den Tisch gezogen worden. Also das war für die Kurze Entfernung Strecke einfach schon. viel zu viel Geld. ja,
Das war sehr viel zu viel Geld. Nein, Aber 20 oder fast. Mehr 20? Ja. Nein, 20. Ja. Einmal 15, einmal 20. Aber was soll's? Ja. Mein Gott. Ist ja der Geld muss- Touristenort, gell? Geld muss fließen. Ja. Ich schau nicht, dass ich hier einen Scheiß baue. Nein, stimmt, habe ich richtig auspegelt. Ja. Excuse mal. Ja, erzählen wir mal ein bisschen was vom Dreh, oder? Weil er war an sich ein geiler Dreh. Wir haben an einem Sägewerk drehen dürfen Bei Möttl. und haben dann relativ spät angefangen, die Umfragen zu stellen. Sollen wir es einfach lassen? Lassen wir es halt einfach im Ja, Podcast. vielleicht machen wir halt nur Video. Ja. Weil jetzt mehr ist kein Stimmt, Video ja. rausgekommen, sondern nur Ton. Stimmt, es ist nur deswegen kein Video rausgekommen, weil unser Speicherblatt Speicherkarten kaputt war. ja, aber woher? Also ich weiß nicht, Heute? warum ich nicht drehen kann. Halt. Ich weiß es auch nicht. Die war kaputt, ja, deswegen Ja. hat es dann kein Video dazu gegeben. Es Ja. tut uns sehr leid. Entschuldigung. Sorry. Geht auf uns und Ja. auf die Speicherkarten. Möttl bei der Umfrage spart. Ja, beziehungsweise wir haben einen Aufruf. Das ist das Ja. Wort, was ich gesagt habe. Aufruf gestartet, wo ich ein bisschen zu spät war, in Anbetracht der Tatsache, dass wir sie auch unter der Woche gedreht haben und das eine Abendveranstaltung mit ein klein bisschen Trinken war. Ja. Aber dafür sind viele Leute gekommen. Also wir Ja. waren dann zu 25, 30, würde ich Ja. mal sagen. Ja. Shoutout hier an Beda, der uns damals beim Mofa Money, das ist auch der Fan der Woche für mich, Ja. beim Mofa Money Dreh unterstützt hat. Der ist damals mit 6 Mofas dahergekommen, Ja. halt, weil wir aktuell keine gehabt haben. Ja. Und zwar 1,5 Stunden hergefahren. Und diesmal hat er auch zugesagt, eigentlich mit 6 Leuten für den Dreh. Dann haben wir aber am gleichen Tag noch alle abgesagt. Ja. Und er ist aber trotzdem gekommen und hat seinen Bruder auf so einer kleinen Gras, falls das ein Gras war, Glaub rumgeheizt. Ich habe immer Angst, sobald es Ja. um irgendwas Motorisiertes geht und ich irgendeine Aussage trifft, dass ich was falsch sage und dann angeschrien werde. Ja. Nicht von dir, weil Kennen wir selber Eben. sehr wie schlecht aus. Ja. Was das? ich weiß nicht mehr, wo ich war, ehrlich gesagt, aber dass er gekommen ist mit seinem Bruder ja, also ich deswegen Fan der Ja. Woche. und seiner Frau. Also, Legende. Falls du das da im Podcast erwähnt haben willst, falls du dir die Karten offen halten willst, weil du Ja. vielleicht ein paar Anfragen kriegst jetzt dann wegen deiner Moped-Performance dann. Ja. Wenn es allerdings egal ist, dass es mitkriegt, Ja. weil das Leben einfach nur ein Spiel ist und Ja. wir ja Swing. trotzdem Männer und so viele Frauen haben dürfen, wenn wir wollen in meiner Kultur zumindest. Ja. Und deiner sowieso. Ganz klar. Ja. Dann ist das jetzt hiermit offiziell. Also der Ja. Bäder ist noch zu haben, Ja. zusätzlich. Genau. Ja. Du darfst gern, ich lasse halt, wie gesagt, beim Reden. Ja, am Anfang war es ein bisschen stressig, weil es blickwinkeltechnisch nicht so hick. Also für uns war es stressig, für die Leute glaube ich nicht. Für die war es saugeil. Ja, die sind gekommen, haben schon am Anfang ein bisschen Bier gesoffen, ein paar Schönraum reingezischt, ein paar andere alkoholische Getränke, die kein Bier waren. Und wir haben halt dann überlegt, in welche Richtung dass wir es dann dran können, weil die Sonneneinstrahlung einfach uns nur hässlicher gemacht hat. Das Ja. Oder sagen Können wir wir so, uns sie nicht hat uns erlauben. auf den optischen Zustand von normalen bayerischen Bands gebracht. ja, richtig. Ja. Fast. Fast, ja. Gut, da hätte man noch jemanden ins Gesicht Kennst du, scheißen ich müssen. würde gerade sagen, kennst du normale bayerische Bands? Ja, leider. Na, Schmarrn. Also Gaudi. Na. Na, schöne Grüße an Sausteinmusik, mit denen haben wir da gespielt Stimmt, in ja. Tirol, nette Kerle. Geile Typen. Ja. Ja. Haben auch gute Musik, schöne Metten gespielt. Ja. Waren auch barfuß Ah, auf ein der bisschen Bühne. an Humor. Bisschen, ja, haben schon mal was Piffiges. Ja. Da Hast ist schon du mal gehört? was zurückgekommen. Ja, da musst du schauen Ja. müssen, gell? Weil normalerweise, wenn wir irgendwo hinkommen und es ist eine andere Band da Ja, und wir sagen was Lustiges, dann gehen sie nur runter. ja richtig. Und die haben halt erst was gesagt und dann. Ja. Aber Ja. war kein Depp dabei. Nein, das hat mir jetzt auch Selten. nicht aufgefallen. Ne? Das ist sehr, sehr selten. Ja. Sehr, sehr- selten. sehr Also da selten. war, Ja. weiß ich eigentlich noch gar nicht. Ja, sind ja bei uns meistens schon 3. Ja, Ja. Oder 6. jetzt kommt noch der Tontechniker dazu. Ja, Ja. sind wir. Das ist Sind wir. alle. Ja. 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 Genau. Das war's. Das hast du Musik. Ja, Ich weiß, und dann haben wir aber einen perfekten Blickwinkel gefunden, um jetzt zurück zum Musikvideo zu kommen. Ich weiß gar nicht, was Sabrina meint, wenn sie versucht, Reels zu schneiden, wo das Thema mal 1 Minuten auf den Punkt gebracht wird. ja, und auch das ist ja wieder ein Themenwechsel. Ja. Das ist das Geile. Also Sabrina versucht, der Reels rauszuschneiden und
eigentlich haben wir gesagt, ja, sucht er die besten Sachen raus, aber sie sagt, sie kann sich nicht die besten Sachen raussuchen. Sie sucht jetzt die Sachen raus, wo wir es wirklich mal schaffen, über 30 Sekunden einen Satz so zu formen, dass man ihn verwenden kann. Ja. Aber, mein Gott, ja, das ist halt ihr Job, was soll ich machen? Also, was soll ich mir jetzt geistig so einschränken, dass ich sage, ich fische halt in mehreren Teichen gleichzeitig, zeige mir da eine lustige Geschichte an Land, da einen geistreichen Gedanken und dann schmeiße ich und serviere ihn. Ja, und dann wird schön durchgemischt. Ganz genau. Ja. Und alle nur so, Und das ist das Geheimnis unseres Erfolges. Ja. Das ist der Grund, warum uns beim Meet and Greet einer gefragt hat, warum wir nicht auch wie die Glue Boys einen Podcast machen. Du Arschloch. Ja. Aber Österreicher, klar, wir müssen nicht zusammenhalten. Völlig. Blickwinkel gefunden und dann haben wir uns so eine klassische Redneck-Szenerie aufgebaut im Hintergrund, Bierpong, jeder hat ein Gefällt dabei gehabt. Unser Shoutout hier nochmal an Daniel, dafür, dass er in kurzen Hotpants und Langlaufski und Tanktop rumgelaufen ist und auch seinen Kinderwagen dabei gehabt hat. Also wirklich viel. Ein paar Youngsters waren auch dabei. Der Kevin von Tom Joe. Ja, geil. Die Gletscher-Guys. Die gut performt auf der Couch. Ja, der Ding auch im Kreis super performt. Hat er viel am Arsch gemacht. Okay, da war er gerade nicht da. Schade. Aber ich hab schon kurz mal drüber geschaut, aber da nicht alles so geschaut. Ja, das... Am Anfang war der Stefan und dann habe ich aufgehört, weil besser ist nicht gegangen. Ja. Und dann haben wir da schön draht, ein paar Szenen, viel Motorradl-Stuff, Moped-Stuff, Auto-Stuff, ein bisschen was. Wie sind die Motocross-Aufnahmen geworden, also da, wo der Michi rumheizt? Ja, ein paar sind schon dabei, die cool sind. Ja. Gut, sonst, weiß ich nicht, Rest, das sagt es ja dann Leute waren gut drauf, angenehme Truppe. Ich glaube, es war noch ein bisschen cooler geworden und auch für alle cooler gewesen, wenn es nicht so viele Fahrer gegeben hätte, leider, weil viele Leute mit dem Auto gekommen sind und dann da noch gescheit saufen hätten können. Aber für das, wie wenig das gesoffen worden, also es ist schon viel, die gesoffen haben gesoffen, aber für das, dass ein paar Fahrer dabei waren und so, war es coole Stimmung auf jeden Fall. Ja, definitiv. Angenehm. War halt geiler gewesen, wenn es so ein Barts-Vibe gewesen war, aber das war halt ganz anders angelegt. Also wir hätten jetzt im Sägewerk gar nicht bis 3 in der Früh, wobei wahrscheinlich schon. Ich glaube, es war ja nicht ein Wurscht gewesen. Ja, denke auch. Mit den Nachbarn hätten es mehr ausmachen müssen. Zitat. Aber was wollen sie meisen? Ja, also bis um 10 Uhr. Also ich sage mal, vor allem mit fremden Nachbarn was ausmachen, ist mir scheißegal, weil es sind ja nicht meine Nachbarn. Ich bin ja zu Gast. Und dann was sollen sie dann sagen, okay, ihr seid zu laut, dann sage ich, Entschuldigung, ich bin natürlich leiser. Ja, richtig, hier, zack, mal ein bisschen auf für mein Soundcore. Und was machen sie im schlimmsten Fall? Schicken sie Polizei, was macht Polizei? Macht es ein bisschen leiser. Polizei fährt weg. Erstmal auf groß. Keiner gestorben. Auch wenn also bei Michi habe ich es gleich ganz am Anfang gesagt, dass ich ein schlechtes Gefühl habe, aber hat nur einmal gepackt. Das mit den ganzen Mofas und Motorradl und Zeug hat ein bisschen einen Bandproben-Vibe gehabt. Ja, stimmt. Dann, du möchtest irgendwas sagen, dann fahr wieder einer vorbei, macht einen Wheelie, der andere Draht. Deswegen, das hat so geil ausgeschaut. Das war zwar nicht, wo wir was sagen wollten, sondern bei einer Aufnahme. Der vom Mofa-Mann, der Tom Beder. Der Beder wird einfach nur mit einer Hand das Moped gehalten und also Ton ausgezogen. Saugeil. Ja. Genau. Was geil war, als du gerade die K2K-Aufnahmen gemacht hast, sehe ich auf einmal Ding. Aber ich habe nicht gecheckt, in meinem Kopf war nicht drin, dass keine Kamera läuft. Auf einmal bildet sich wieder ein Kreis und dann macht der Michi wieder, zeigt auch wieder irgendwelche scheiß Donuts oder was weiß ich, macht Wheelies unendlich laut und dann sehe ich, dass er das einfach so macht. Ohne, dass irgendeine Kamera überhaupt in der Nähe war, weil ihr wart ja unterwegs. Und dann habe ich gedacht, was passiert ja? Vor allem in Anbetracht der Tatsache, dass das ja die letzten 4 Stunden nichts anderes passiert ist. Aber ich glaube also wenn man da wirklich Zeit hat, ich glaube, da müssen es die Leute, wenn du so um 10 Uhr Vormittag anfängst, erst einmal so 2 Stunden bechern lassen und dann anfangen. Also die Mopedfahrer natürlich nicht. Privatgelände. Ja. Und dann glaube ich, das war es nochmal gacher geworden. Das war anders der Geile. Aber
Ergebnis, glaube ich, wäre trotzdem gut. Ich glaube auch. Und der Song ist halt auch immer, der braucht nicht einmal Musikvideo, weil. Nein. Also, ich glaube trotzdem, die letzten. Doch, ist für mich die letzten 2 Jahre, glaube ich, fast mein Lieblingssong vom Vibe her. Also nicht, dass ich die anderen, wie gesagt, reden wir oft drüber, die anderen auch sehr gerne, aber der hat jetzt so ein Let's Go Vibe. Ja. Startet direkt richtig mit Energy. Ja. Also geiles Ding, muss man sagen, kann man sich auch mal selber loben. Erinnert dich die Melodie an irgendwas, weil wieder einer kommentiert hat, welcher Song ist das, aber... Ich glaube, der wollte einfach nur wissen, wie der Song heißt. Nein, er hat schon gefragt, jetzt mal ernsthaft, von welchem Liste, also, okay, habe ich falsch verstanden, kann das sein. Ich weiß jetzt den Kommentar nicht mehr genau, aber... Nein, ist ja wurscht. Mir fällt's. Nein, mir auch nicht. Nichts von Bushido, weil du kenne ich alles. Ja, Flair. Gibt es einen Flair-Song, den du nicht kennst, denkst du? Ja, ich glaube schon. Ja. Der hat so viele Songs. Also gibt es gewiss einen. Also ich meine damit nicht, dass du nicht mitrappen kannst, dass du noch gar nicht kennst. Noch gar nicht. Ich glaube, also kann gewiss sein, dass ich mal so ein Feature verpasst habe oder so. Mhm. Oder in den letzten Jahren jetzt war ich nicht mehr so aktiv. Ja, aber du bist trotzdem eine treue Seele, das muss man schon sagen. Ja, das schon, ja. Aber jetzt überall folgt. Habe ich mir nicht mehr anschauen können. Oh, echt, oder? Das war zu traurig alles. Ja, manchmal muss man es ziehen lassen. Ja, zu verbittert irgendwie. Mhm. Also ich verstehe das, wenn man jetzt so lange eine Musikart macht und die halt an Relevanz verliert. Ja, und der Flair war jetzt ja noch nicht der relevanteste. Na. Und dass man das frustriert, aber da können ja die Nein-Leute nichts dafür, die wo halt andere Mucke machen. So, ja, weil das Gefühl, der ist dümmer geworden. Das glaube ich nicht. Nein, er wirkt für mich so, als hätte er sich dumm gekämpft, so ein kleines bisschen. Ja, vielleicht war das einfach gar keine Drogen, laut eigener Aussage. Kein Alkohol. Okay, dann verstehe ich es. Dann weiß ich was los ist. Ja. Da war ich auch frustriert. Ja. Okay. Naja, aber wurscht. Thema der Woche ist nicht der Flair, nicht der Bushido, auch wenn es sicher cool war. Mhm. Royal Bunker. Ja, schon. Agro Berlin von 2001 bis zum Labelschluss. Was waren deine Favorite Songs? Nein, das Thema der Woche ist Sommer in Bayern. Ja, was machen wir am liebsten im Sommer? Wo sind unsere Lieblingsorte? Was haben wir früher gern gemacht? Und gibt es Unterschiede dazu, was wir früher gemacht haben, was wir heute machen? Also Lieblingsorte werde ich nicht nennen, weil ich habe keinen Bock, dass dann da lauter Preisen kommen, die den Podcast ja zu Genüge hören. Ich kann es komplett vergessen. Ja. Und dann aber der Walchensee ist schön. Ja. Du, ganz schön ist im Allgäu. Ja, Allgäu da die hier. Ja. Baden-Württemberg muss super sein. Ja, Saarland. Ja, oder einfach mal Urlaub da. Ja, einfach gar nicht. Raus aus dem Haus. Einfach schauen. Am schönsten ist, glaube ich, wenn du in Minga wohnst und da bleibst. Ja, das war, glaube ich, eine Riesenidee. Ja. für alle Münchner. Einfach mal einen Sommer ausprobieren. Genau. Das ist und wenn es nicht klappt, dann kannst du nächstes Jahr nochmal schauen oder probierst es in einer anderen Wohnung. Dann ziehst du nicht um. Ja. Dass du sagst, aber aufs Oberland fahren ist, glaube ich, jetzt nicht die beste Idee. Alter, die Energiebilanz. Ja. Ich sag was ist mit dem ökologischen Footprint? Ja. Der ist im Arsch dann. Der ist komplett im Arsch. Ja. Wegen euch. Wie gesagt, eure Entscheidung, ihr seid so alles gescheite Leute. Ja. München wäre ja auch viel grün. Ja, von dem her. Und ich finde es ja eine super Sache mit der 30er-Zone am Mittleren Ring oder was das ist, keine Ahnung. Ja. Und alles Dieselfahrverbot, Spitze, Klasse. Ja. Und da machen wir einfach weiter, da knüpfen wir an. Genau, seid die anderen ein Vorbild. Ja, bleibst daheim. Corona 2.0 ohne Corona. Ja, wenn wir allerdings zu euch kommen, hey, das gute ist Idee, dann möchten wir willkommen geheißen. Ja. Und dann sagen, roter Teppich. Der Mann aus dem Oberland, kaufen Sie bei uns ein. Schön. Fahren Sie sehr, sehr schlecht in der Stadt. Blockieren Sie zu spät. Blockieren Sie immer die mittlere Spur. Ja. Das wäre doch etwas. Ja. Fahren Sie 20 km/h, um einen Parkplatz zu suchen und halten Sie den restlichen Verkehr auf. Ja. Und dann wieder schön so ein Bereich, wo nur Anwohner parken dürfen. Schon, ja. Mir wurscht. Warum haben wir jetzt alles einen Zettel in der Windschutzscheibe? Mir wurscht. Ich bin ja nur 5 Stunden. Ja, schauen wir noch alle Herr der Ringe-Teile und dann bin ich weg. Ich weiß nicht, warum ich jedes Mal, wenn ich in Minga einkaufen gehe, ich muss in Saturn. Also sobald ich in der, nehmen wir das Marktstraße, wir nehmen das Stachus,
bin. Ich weiß nicht, ich brauche gar nichts da draus, null. Und Amazon ist ja viel geiler. Ja. Da habe ich auch mal Ruhe, aber ich muss da einfach einmal durchgehen und manchmal, das Einzige, was ich kaufe, ist dann ein schlechter Simulator von Simon. Ja, ich gehe halt eine Menge, also in die Innenstadt, wenn Ja, nur halt meinem Vater hin. Ja. Dann gehe ich Weihnachtsshopping. ins Pep oder Ja, cool. Riemer Magst du das Karten. Pep? Ich hasse das Pep und ich weiß nicht warum. Also ich mag am Pep, dass man so unkompliziert und schnell hinkommt, wenn man aus dem Oberland kommt, weil es das erste ist in Neuperlach. Okay. Wie lange fahre ich da? 40 Minuten, 35 Aber Minuten. Riemerkarten 40. sind, das Riemerkarten sind auch 45 Minuten, oder? Außenrum fahren. Und das Neuperlach ist ja Okay. unten. Ich habe länger studiert. Ja. Sommer, also für mich ist Sommer relativ einfach zu beschreiben. Ja. Es gibt für mich einfach nichts und ich meine wirklich nichts Besseres als im Sommer draußen zum Hocken. Ich liebe es, wenn in der Umgebung grillt wird. Ja. Ich liebe es natürlich, wenn ich selber grill, aber ich hocke Ja. da draußen, es ist dieser geile Grillgeruch irgendwo Ja. in der Luft. Du merkst genau, da lässt gerade wieder irgendein frustrierter 45-Jähriger seine Nackensteaks abbrennen, weil er links die Kinder am Ohr hat und rechts seine Bläde Alte. Ja. Und er möchte einfach nur so scheiß Heineken saufen und seine Ruhe haben. Ja. Das ist für mich Sommer. Und dann hocke ich mich da hin, ich bereite einen Grill vor, wenn ich selber grill, hau ungefähr 8 Liter Flüssiganzünder drauf, Ja. weil ich sonst gar nicht in der Lage dazu bin, auch nur ansatzweise feuertechnisch was zu entfachen. Jesus. Zünd an Ja. und dann saufe ich mir halbe. Ja. Oft mit meinem Vater und das ist einfach das Allerbeste auf der ganzen Welt, wenn Ja. wenn das gerade schon anbrennt, du hast diesen chemischen Geruch Ja, von schon, Anzünder ja. in der Nase, Ja. musst du Gedanken machen, ob der Ja. Balkon, unter denen das Ding jetzt nicht gleich mit abfackelt, Ja. weil es wirklich eine Stichflamme von hier. Meine Arme haben sie so gekräuselt. Wenn sie überhaupt noch da sind, ja. Und dann brennt es 1 Minuten und dann muss ich aufstehen, nimm nur einen Schluck, wo der erste schon so viel weg ist und dann blase ich 10 Minuten in Kohle. Ja. Und es passiert nichts. Ja, Also, aber stimmt nochmal nach. Das kannst du nicht machen. Ja, beim Gut Weiterdreh habe ich einen Benzinkanne, den Diesel oder was auch immer das war. Da wo der jeder empfiehlt, macht das auf alle Fälle, habe ich reingeschüttet, waren wir fast alle gestorben. Ja. Und ihr wollt was über den Grill anzünden erzählen? Ja. Ihr Spastis. Ja, ihr seid alle Pussys. Ja. Das sag ich euch. Ja. Ja, das ist für mich Ja, Sommer. das soll ja so verweichlicht worden sein. Ja. Hast du schon mal ein Video gesehen, was ein Benzinkanister explodiert? Nein, ich höre immer noch viel Quack. Ja. Und wenn jemand voll die coolen Feuerflammen Ja. Linien Mein Opa, gesagt. dem hat seine Raketen in der Hand zerrissen. Ja, und Hat noch gut 15 Jahre weitergelebt. Ja. mit einem halberten Körper. Nein, Ja, es werden stärker gemacht haben. ja, schon Oder? alle. Am Ende des Lebens bereust du die Raketen, die du nicht in deiner Hand zerrissen hat. Naja, Was machst du gerne im Sommer? ja, Grillen auf jeden Fall. Insgesamt ein bisschen rausgehen. Ja, Ja, Schwimmen, Aber- Bahn. genau. Ja, Bahn sowieso. Ja. Also am See bin ich sehr gern. Ja, Aber halt auch noch, wenn ich mal komplett mehr Ruhe habe. ja, bin ich nicht- brauche halb ein Fluchttier auf jeden Fall. Erstens, weil ich ausschaue wie eine Qualle. Ja, Nicht wie so richtig fettig Qualle, sondern viel schlimmer. was die wenigsten Leute wissen, ich bin wie so ein weibliches Schwein. Ich habe nochmal 2 Nippel da und da. Okay, ja. Das ist ja Und das nicht. ist ein blöd, weil das ist ja komisch. Ja. Ja, Wenn du auf einmal sexy sagen musst. ja, schon, ja. Ich glaube, für Gurttechnisch da das da schon sehr gut hinkommen, wenn ich mich so seitlich hinlege und einfach so komplett so keinen Bock habe. Ich muss auch sagen, ich darf mich, wenn ich so offen spreche, darf gern von dir sagen lassen, Ja. weil ich schlafe ja schon allein gern mit dir im Zimmer, Ja. weil dein Schnaufen so beruhigend ist. Ja, Aber da jetzt, wenn ich mir vorstelle, so, du hast das jetzt am Sitzen nachgemacht, ja, hast du so seitlich hingelegt. Das war für mich, hat mir gleich ein Gefühl von Sicherheit gegeben, Ja. von Geborgenheit, weil ich weiß, Ja. wenn du dich so hinlegst, dann bleibst du erst einmal Ja. so. Dann weiß ich, die nächste Stunde ja. ist gesetzt. Das Einzige, was der dann rausbringt, ist halt das andere Ding, das war, obwohl es 5 andere Sitzen gibt, genau die gleiche wo ich. Ah Ja, also das andere Lebewesen, das ich noch so Weil, was ist das? Wer? Weiß ich nicht, Ach was, so. was halt entscheidet. Sagt. So, Also, ich will nur wissen, das sieht mir ja anders. nein. Also hast du, also du hast da, Also du zum Beispiel und der Ja, ich Fabi, bin ja- sagen, der Harry. okay. Ja, okay. ja. Ja, klar. Ich glaube, beim Harry hat die Angst. Also, Ja, der weil wir hat, ja ähnliche Portionen essen und ich glaube, der saugt mir einfach aus. Schaut dann aus wie so ein Strohhalm, wo du unten zuhältst und dann anziehst. ja, vor allem, jeder hat sofort mit die Ellenbogen weg. Ja. Das ist wie wir haben mit dem Dreh haben wir 50 Partypizzen bestellt, gefühlt. Und ja, ich habe bei Partypizzen kein Glück. Ich bin jemand, der nach 2 Stücken schon happy ist. Ja. Aber an diesem Tag war es so, dass wir gerade an einer anderen Stelle draht haben. Ja.
Habe ich gefragt, ob ich noch ein Stückchen Pizza will. Ja. Habe mit Niki freundlicherweise eins geholt. Ja. Und sie hat gesagt, das waren die letzten. Ja. Aber gut, ja. Ja, die Leute sind satt, wenn wir schon kommen. Ne? Ja, freilich, so geht es tatsächlich. Also. Ja. Ansonsten absolute Lieblingsbeschäftigung. Sommer ist für mich Schlauchboot fahren und dabei saufen. Ja. Bahn ist was kann ich komplett ohne saufen. Das ist für mich völlig in Ordnung. Ich bin ja eine kleine Lesemaus. Da kann ich dann in andere Welten eintauchen. Entsprechend lege ich mich da hin, lese, freuen mich, heizt mich so auf, dass ich ins Wasser. Ich bin ja keiner, der gern lang schwimmt. Ja. Ich möchte einfach Abkühlen. immer dieses Hin und Her. Das bedeutet, dass ich so heiß wäre, dass ich dann ins Wasser will. Ja. Und dass ich dann so lange im Wasser bin, bis man wieder so kalt ist, dass ich wieder raus will. Ja. Da lese ich, dann nappe ich. Ja. Das ist das Leben. Ich bin eine relative Pussy, was ins Wasser geht. Weiß ich. Ja. Aber wenn ich dann drin bin, dann bleibe ich halt drin, allein wegen dem ganzen Aufwand, den ich betrieben Ja. habe. Ja, du bist wie so eine 80-jährige, rüstige Frau, die in Ja. ja. Reibst du die erst einmal ein? Sei ehrlich. Also machst ja, also nicht jetzt Wegen dem so- Herzinfarkt. Ja, genau, ja. Weil da habe ich Ja, keine gut, man neue- muss man dazu sagen. Ja, Also das das ist geil. das ist eine war Maßnahme, die lässt sich Ja. nachvollziehen. Ja, ich bin einmal weiß nicht, habe ich das schon mal erzählt, ich glaube schon, keine Ahnung, im Trimini, relativ am Anfang vom Sommer ausgegangen und gleich vom Dreier eingesprungen, ohne dass ich vorher was gemacht habe. Ja. Dann habe ich eben so einen Schock gekriegt und habe mich nicht mehr bewegen können. Echt? Ja, Oh. weil es halt so kalt war. Na, Und seitdem habe ich da Panik. ja, Und verstehe. da ist schon ein paar weggerissen, also nicht jetzt aus meinem näheren Umfeld, aber ein paar Leute, die ich kenne, die ins Wasser gegangen sind und einen Herzinfarkt gekriegt haben. Und dann Echt, denke ich, oder? Ja. Und dann denke ich mir so, mich, ja, Ja, aber dann darf Kid ich Trip. auf was da nicht auf alles schauen müssen. Also Ja, schon. so Der jetzt darf dann ja so- nicht nach 5,5 ins Auto steigen. Erstens ja, klar. das, zweitens dann müssen die auf meine Mama hören, die sagt, ich soll am besten beim Fliegen Thrombosestrümpf tragen. Ja, ich weiß nicht, wer mal alle drüber geklagt haben, einen Witze gemacht und dann schön in Thailand raus und sie das so geschwollene Wasserfüße gehabt hat. Ja. Ja, Ja, mei. auch die Letten versuchst reinzugeben. Ja, trotzdem. Ich möchte nicht durch einen Security-Check Nein, das und ist dann möchte einfach- ich, dass jemand sagt, dass ich Thrombosestrümpf habe. Weißt du, was meinst du, wie unangenehm das ist? Ja, das ist ganz schlimm. Ja. Da das Ja, geht das über ist- die Wasserfüße. Ja, da kriegst du sowas, glaube ich, was Uncooles konnte fast nicht Beim passieren. Stefano habe ich mir gedacht, es gibt auch keine Steigerung, was Ablagerungen in die Füße und Beine betrifft. Aber doch, Thailand hat es, also der Flug hat es geschafft. Ja. Ja, gut, aber wie gesagt, ich bin ja jeder, glaube ich, sind wenig aufgestanden auch während dem Flug. Oder? Ja, warum? Also Ja. ich stehe nur auf eine logischerweise. Also Ja. es gibt ein paar Leute, die dann eben Ja. hergehen, aber ganz ehrlich, Vergiss es. ganz komplett in der Pipe dieses Aufstehen. Ja. Nein, dafür fliege ich nicht. Ja, Dann nein. kann ich zu Fuß auch Richtung Thailand gehen. Dann bin ich so ein Arschloch, der so einen TikTok-Kanal macht, wer ich fahre jetzt mit dem Radl nach Djibouti. Ja. Ja. Und dann hörst du nie wieder was, weil, Nein, weil er halt weil für irgendeinem Taliban aufgeknüpft worden ist. ja, lasst es einfach. Ja. Hm. Was hast du früher gern gemacht? Ich war tatsächlich, bis ich ein gewisses Alter erreicht habe, nicht gern draußen. Ja. Also ich habe zwar Fußball gespielt und alles, aber es war für mich nie so das Ding rauszugehen. Für mich Ja. war das eher, ich glaube, das haben meine Eltern aber auch falsch aufgezogen. Ich habe es einfach ich war schon immer ein kompletter Computer-Nerd. Ja. Ich habe halt Zocken einfach geliebt. Ja. Und das war halt hier. Ja. Und draußen war halt da, weil du denkst, okay, das Spiel habe ich irgendwann durchgespielt, dann kann ich immer noch wieder rausgehen. Ja. Ich habe einen ganz schlimmen Sommer gehabt, wo ich meinen Gameboy mit dem Urlaub in Cavallino in Italien dabei gehabt habe. Und meine Eltern haben ihn irgendwann weggenommen, weil sie an den Strand gegangen und ich bin im Zeit. Warum auch immer. Es hat 35 Grad gehabt, bin ich im Zeit gehockt und habe Pokémon gespielt und habe gesagt, das ist jetzt Ja, aber ganz gut, schön das ist viel. halt am Strand damals bei den Gameboys auch scheiße gewesen, wenn die Sonne eingestrahlt hat, weil dann hast du nichts mehr gesehen. Das kannst du knicken. Ja. Ja. Ja, totaler Albtraum, die Ja. Technik. Ja. Ich glaube, ich war schon viel draußen, wenn man so Baumhaus baut, Ja. Sachen klaut. Ich auch, aber bei mir war es so, dass meine Eltern eben mal gesagt haben, ja, ich muss so lange raus, wie ich am Computer spiele. Ja. Und das war dann für mich irgendwie so eigentlich war ich viel lieber draußen gewesen, Ja. aber das hat es mir dann irgendwie auch versaut. Ja. Aber sonst, wir haben alles auch gemacht, wie du auch gesagt hast, Hüttel gebaut, wir haben viel 3 Scheitel ums Haus gespielt. Ja, Fußball. Fußball Viel sowieso. Golfbälle gesucht. Ja, ich hab mit Meth meine gekocht. Meth gekocht. Ich habe früher ein bisschen Golf gespielt, aber halt so Redneck-Golf. Nein, das haben wir auch gemacht. Voll geil. Bin nicht gut, glaube ich.
Nein, es war irgendwie, Partner kann ab ich und zu gut. als Kind denkst du schon, also du bist einfach dumm, weil wir haben dann so bewusst mit dem Golfball Richtung Haus geschossen. Also, Ja. also du musst dir vorstellen, da war das Haus, wo wir die Golfbälle hergehabt haben, da war der Nachbar und in die Richtung war einfach nur Wald gewesen. Und wir sind dann da hingegangen Ja. und haben in die Richtung geschossen. Dann, wohlwissend, Ja. dass uns alle kennen. Ja. Ja. Aber es passiert ja irgendwie, du bist unverwundbar. Ja, Ja, man ist kriegt so dann- einen Anschiss. Ja, aber schon. Habt ihr keinen Scheimer geschossen, oder? Nein, tatsächlich nicht. Ich hätte man hätte es erst treffen müssen, Ja, die Bälle gescheit. ja. Wo habt ihr die Schläger hergehabt? Ja, vom Flo seinem Dad quasi. Ah, gut. Ja. Praktisch. Ja, also war nicht, der hat auch nochmal einfach so random auf dem Flohmarkt, glaube ich, ein paar Schläger Ah, gekauft. okay. Und dann haben wir da auch ich glaube sogar mit denen, wo du pattest, also mit dem Patter, Ja. das ist ja der, wo du kurz spielst, oder? Ja. Mit dem haben wir da reingehauen. Ach, echt? Ja, Okay. Ja. Ein Holz brauchst du eigentlich. ja, ich weiß. Aber wurscht, hat trotzdem funktioniert. Voll, Nach dem ja. 18. Mal, klar, halber umgeräumt. Letztens mit meinem Dad über das Ausnacken geredet. Ja, Und mir kommt gerade, weil ich gesagt nein, ich bin nie ausgenockt worden, aber stimmt ja gar nicht, ich habe gelogen. Weil wir gerade beim Golfspielen waren. Ja. Danke nochmal an die Lexel. ja, Das hast du aber, wenn du draußen bist. ja. Ich wollte ihm sagen, wenn man Golf spielt, Ja. meine Golfschläger dabei gehabt, wir gehen auch auf der Wiesen. Ich zeig mal einen wunderschönen Schwung, kannst du dir vorstellen. Ja. Ball, keine Ahnung, Ja. bestimmt 5 Meter geflogen. Ja, Und dann wollte ich am Lexel diesen Schwung zeigen. Ja. Meißemer Eisen hat er genommen. Ja. Meißemer Eisen. Holt aus. Ich habe nur gesagt, wart. Ich war direkt hinter ihm gestanden. Schwingt dieses Dreckschwein. Und da habe ich diese Narbe hier. ja, Und es war so geil, weil ich mir gedacht, aber auf einmal ist schwarz geworden. Zack, liege ich am Boden, aber ja, war wieder auf und das nächste wollte gerade aufstehen, ist nicht so easy gegangen. Ja. Dann kommt der Nachbarsboy, ich glaube, der hat Fitus geheißen. ja. Also, wow, Tobi, der war 2, 3 Jahre jünger, das schaut voll cool aus. Wenn man da reinschaut, wird das immer röter. Sag ich, alles voll und er. Das war komplett verarscht Ja. gefühlt. Lingres in a nutshell. Anger. Ange. Nicht Total Lengres. LA, ja. Ja, Schon, ja. Ja, wie gesagt, das hast du vom ja, draußen sein. Ja, ich glaube, Fußball hat schon viel Zeit eingenommen, Ja. auch positive Zeit. ja, Ich glaube, das habe ich eigentlich die meiste Zeit gemacht. ja. Radlfahren. Tischtennis habe ich immer sehr Ja. gern gespielt. Das ist auch, ja. Auch nicht im Verein. Radlfahren war nie so mein Ding. Also ich war Ja. schon unterwegs, aber für mich war das immer mehr so ein Fortbewegungsmittel. Ja, das aber, also, ich habe ja, meistens aus Maristorsens nicht rausgekommen. Ja, stimmt. Aber wir sind dann schon einmal im Wald gefahren oder so. Und einfach, wenn ich schneller was sein wollte, dann habe ich es benutzt. Aber eigentlich selten Radl gefahren zum Radlfahren, das stimmt. Okay, außer als der BMX gehabt Ja, hat, schon, ja. der dann Und die Tricks scheren gemacht. alle gemacht hat. Ja. Ja. Weil der Unterschied ist, dass ich jetzt bei vielen Aktivitäten sauf, so habe ich früher nicht gemacht. Und dass ich nicht mehr so viel Zeit habe, um viel Sachen zu Die machen. Zeit muss man sich nehmen. Ja, Du kannst ja auch beim Radlfahren zum Beispiel einen Song entwickeln. ja, klar. Das ist einfach nicht Überlebensmodus. Ja. Ich muss sagen, ich bin leider echt kein guter Radlfahrer. Also, Also ich darf auch nicht mehr, also ich habe so schlecht viele negative Karma-Punkte aufgeladen, weil Ja. ich so viele Radlfahrer Ja. schon tot gewünscht habe. Und jetzt noch mehr da, dass ich glaube nie wieder auf ein Radl steigen soll. Ich glaube, ich steige da auf und dann kriege ich einen Schlagerl. das letzte Mal, als ich Radl gefahren bin, war mit dem Harry. Ja. Da sind wir von Ding hierher gefahren. Platten. So. Ja, Sofort. Jetzt habe ich es wieder da, das Radl. Ja. Jetzt bin ich aber länger, als mal wieder pack, den Ja. kurzen Weg. Weil ich ja da eben ungesehen fahren kann. Ja. Gott sei Dank, sonst darf ich nicht fahren, auf Ja. keinen Fall. ich bin mit dem Stefan aus seinem E-Bike einmal gefahren, Mhm. vor 2, 3 Monaten oder so. Es macht schon irgendwie Spaß. Ja, also das ist ja Ein E-Bike musst du ja gar nichts mehr machen. echt fast gar nichts. Ne? Ja, aber ich glaube, da hole ich mir dann eher ein Motorradl. Ja, Das ist gescheiter. ein E-Scooter. Ja, ja. Passt, oder? Oder hast du noch Na. was zu merken? Ich- Ich überlege gerade, was sonst noch was gemacht habe. Meine Lagerfeier, sowas draußen. Ja, gut, ja. das ist natürlich, das kannst du im Winter warm machen. Ja, Ja, aber ist schon. Smoken kann ich euch nicht empfehlen, Ja. anstelle vom Grillen. ja. Schöne Spare Ribs, wer interessiert ist, schreibt es Ja. uns einfach. Was Dann. voll cool ist, wenn ihr in einem Bürogebäude seid Ja. und ihr bestellt einen Smoker, lasst ihn einfach mal 4 Wochen im Ausgang stehen. Ja. Ist jetzt weg eigentlich? Ich habe mal wieder dran. Ah, okay. Ah. Sorry. Ja, es war so ein Experiment, ich wollte Ja, schauen, hat- wie lange das Ich habe dauert. Social Experiment. Ja.
Also willst du schauen, wie lange es dauert, bis einer von uns den abtragt oder insgesamt? Wäre mir wurscht gewesen, wer ihn abtragt. Ich weiß. Ja, Was ergeben deine Studien oder arbeitest du noch dran? 8 Tage, glaube ich, war das da. Was? Das ist viel länger. Schon? Okay. Also 3 Wochen. Wirklich. Ja, okay. Die Zeit vergeht so schnell. Ja. No. Los Brutalos Favorites, Hunderassen, hat man das nicht schon? Ich glaube schon. Ja. Habe ich nicht mithalten können. Habe jetzt auch keinen Bock drauf. Nein. Da haben wir, glaube ich, schon geredet. Ich glaube, wir haben uns zwischen 2 Hunden entscheiden müssen oder so. Ja. Da haben wir sehr ausführlich darüber geredet. Ja. Na, skip. 5 Fragen. Jawohl. Lieber ein taglanger Hund oder eine Katze? Eine Katze, definitiv eine Katze. Ich glaube, das ist chilliger und du wirst ja königlicher behandelt. Ja, also du hast ja viel mehr Möglichkeiten. Als Katze kann ich auf Baum auf. Ja. Ich kann durch so eine Schlitze durch. Ja. Und als Hund bin ich einfach nur ein Arschloch. Ja. Ein gutgläubiges. Ja. Wenn du einen Job in der Politik machen müsstest, welcher war das? Ein Job in der Politik? Ja. Ich kannte alles, glaube ich, sehr gut. Ja. Muss ich sagen. Aber ich möchte halt schon ins Verteidigungsministerium. Ja. Dann werde ich erst einmal Luxemburg einen Krieg erklären. Aber nicht lang fackeln. Ja. Sondern sagen, Luxemburg habt uns lang genug. Habt ihr uns unterdrückt und ich habe das schon gehört, was ihr letztens bei euch da in Luxemburg, sage ich dann, weil ich weiß nicht, ich kenne keine Stadt in Luxemburg oder so, außer Luxemburg. Ja. Also ich weiß schon, was ihr da ratscht über uns. Und jetzt ist halt die Frage, Luxemburg, wie machen wir weiter? Ja. Kapituliert's? Oder sollen wir euch niederwalzen? Ja. Und dann sage ich, hey, einige in Luxemburg haben gesagt, sie würden gerne zu Deutschland kehren. Wir helfen euch ja nur. Ja, klar. Das ist ja echt gut. Ja. Im Endeffekt. Was ist, wenn der Russ kommt, Luxemburg, dann braucht es doch einen Partner. Ja, einen starken. Jemand, auf den du euch immer verlassen kannst, der euch, sage ich mal, die letzten 100 Jahre schon den Rücken freigehalten hat. Ja. Das war ein Job, den ich gerne übernehmen hätte. Ja. Ich glaube, da war kein Außenminister, einfach weil der viel rumkommt. Ja. Da ich halt schauen, dass ich halt viel rumkomme, was passiert. Ich glaube, das ist kein wichtiges Amt. Das ist ja der Außenminister, der die Kriege erklärt. Ja. Aber ist gut, dann können wir zusammenarbeiten. Ja. Ich bin halt dann, aber ich kannst du ja fragen, ob du einen Spezi mitnehmen darfst. Ja. Sag ich, du hast einen Kollegen, einen Verteidigungsminister, das ist ein Spezi, ein guter Spezi von dir, macht auch was mit Politik. So. Ja. Kann ich den mitnehmen? Ja, einfach so auf Blöd. Ja. Ja. Flugzeuge selber, ist gar kein Problem. Und dann reitschen wir da ein bisschen mit denen, schon. Was war der erste Staatsbesuch, wo da jetzt vorbeischauen? In Luxemburg. Luxemburg, direkt. Ja, weiß ich gar nicht. Ja. Also, das oder mit den Polen mal schön saufen. Ja. Da waren sie jetzt so happy, dass der März vorbeigeschaut hat. Ja. Scheinbar kommt der relativ gut an. Im Ausland? Nein, bei uns nicht. Aber im Ausland, also ich habe letztens erst wieder was gelesen, was sie darüber diskutiert haben. Kann es sein, dass Merz in irgendeiner Form im Ausland richtig Riss hat? Es gab jetzt das Gerücht, weil er so groß ist. Mit dem Franzosenbeidel Macron. Nein, das was ich gesagt habe. Dass die gekokst haben, dass der Wurscht. Ja, weiß ich, habe ich gesehen. Ja, er hat kurz eine Hand drüber gehalten. Deepfake, alles Dings. Das war ein Tempo, Ja, also. Vor allem glaube ich nicht, dass die Leute so dumm sind. Also, was ich. Erstens, da ist ja noch von Herzen gönnen. Ja, die haben einen Stress, die die ganze Zeit Wasser und dann mal hier so. Ja. Vor allem glaube ich, dass Politiker, die rotzen dann nicht so wie so irgendwie eine Berliner Junkies. Nein, also die haben schon. Ja, die haben da so einen kleinen Löffel. Und dann wird da schön, wird erst so geredet und dann so nebenbei. Ich glaube, da wird quasi was trinken. Also, mit seinem kleinen Löffelchen. Ja. Da hat jeder seinen eigenen Löffel natürlich, weil es auch keine wilden. Ja. Da werden sie die Spritzen nicht teilt. Ja, und ich glaube, da gibt es ja keinen so einen. Also, die haben natürlich schon eine hohe Toleranz aufgebaut, weil sie es ja regelmäßig machen. Logisch. Und dann einfach nur so, dann wird weitergeredet. Ja, das wirkt nur so genau 12 Sekunden. Ja. Und dann sind sie wieder komplett da. Schon, und dann zwischendurch siehst du mal wieder was ein Politiker, so, ein bisschen Nasenbluten und wird halt umklappt. Ja. Dann machst du halt einen neuen Politiker. Also schmeißt draußen auf den Misthaufen, zu da in Wolfsburg und dann wird weitergemacht. Was war denn dein erster Staatsbesuch? Und wenn das erst rausschmeißt, egal ob das darfst oder nicht. Jetzt für die Politiker insgesamt? Nein, oder? Völlig egal. Also kann da jetzt zum Beispiel der Fahrer sein. Ach so,
Kenne den Fahrer. Ja, aber du weißt nicht, ob du den magst. Ja, dann immer so zuerst die Leute kennenlernen. Also, ja. Schauen, wenn ich vertrauen kann. Wenn du einen Fahrer einstellen lässt, du jetzt als Außenminister, was für Kriterien müsste der erfüllen? Ich glaube, ich hätte gerne so ein Security gleichzeitig. Ja, genau, Fahrer Security. Und jemanden aus Bayern, weil es da mich nervt, wenn ich die ganze Zeit Hochdeutsch reden muss. Ja, aber einer, der auch fließend Englisch spricht, dass er für uns übersetzen kann. Ja, genau. Ja, und jemand, der war politisch ein bisschen anders hat. Richtig, stimmt. Aber so einer, der da hin und wieder was einflößen kann. Ja. Was? Wenn du jetzt gerade kurz abdriftet bist, weißt du nicht, weißt wenn ich gerade in einem Funkloch bei Farmville gerade steht. Wenn ich gerade im Funkloch bin und ChatGPT nicht fragen kann. Ja, schon. Also, du, Frankreich. Dinge. Frankreich, wie war es da so die letzten Jahre? Was soll man da? Was war wichtig? Ich muss sagen, ich stehe gerade ein bisschen auf dem Schlauch. Das ist gerade. Normalerweise kann ich das besser. Ja. Normalerweise weiß ich es, aber gerade ist irgendwie. Ja. Ich lebe jetzt schon eine Zeit lang auf dieser Welt. Ja. Und ich glaube, wenn du so Politiker bist, dass du ab und zu gar nicht glaubst, dass du das jetzt, also dass du jetzt in der Position bist. Ich glaube, du bist dann da irgendwann und dann denkst du so, wie wenn du irgendwann einfach befördert wärst und du wärst halt befördert, weil du ja schon so lange da bist. Ja, stimmt, du hast ja keinerlei Qualifikationen, du bist halt einfach der Irgendwann steigst du Stück für Stück auf, weil du halt ein Wiesel bist und dann stehst du auf einmal so da, und auf einmal hast du Außenminister. Ja. Und so, okay, wo fahren wir hin? Wo rücken denn die Burschen und die jetzt aus? Ja, ich glaube, dass das beim Trump schon so ist. Der weiß gar nicht. Ich glaube, dass der Trump gar nicht. Ich glaube auch, dass der Trump ein Alien ist. Ja. Also so wie der immer da hockt. Also ich glaube nicht, dass Trump echt ist. Na. Denkst du, dass jetzt der Merz, dass der besser im Ausland ankommt, weil der irgendwie so ein Bösewicht-Aura hat? Ja. Irgendwie so, ja. Ich glaube tatsächlich, dass es eine kleine Rolle auch spielt, auch wenn die meisten. Der Merz hat ja nicht wirklich Macht im Vergleich zu vielen anderen Politiker. Jemand wie der Macron oder wie der Putin, die sind ja alle so groß, die haben ja rein körperlich null Aura. Putin, wenn er auf dem Pferd ist, natürlich schon. Oberkörperfrei, aber der Merz hat sehr, sehr so überdimensional groß auch, und so lang und so dürr. Und wie gesagt, wie du schon sagst, er schaut aus wie so ein richtig gemeiner Professor. Und daher glaube ich, dass das schon funktioniert. Und er, also für mich war, also von allen Politikern, die ich jemals, glaube ich, mitgekriegt habe, hat der Scholz die geringste Aura gehabt, die irgendwo von irgendjemandem gesehen hat. Der ist immer nur so, Merkel hat ja auch mal ausgeschaut wie so ein kleiner Haufen Kacke. Aber auf eine gute Art. Das war so dieser Bösewicht, wo du am Ende der 500-teiligen Serie rausfindest, okay, dieser kleine, unscheinbare Mensch ist eigentlich das wahre Mastermind. Das war Ansicht Merkel. Und der Scholz war einfach nur, der schaut nachher vor, der Scholz hat für mich auch jedes Mal ausgeschaut, als hätte er sich in der Tasche geirrt. Bundeskanzler? Nein, da bin ich falsch. Das Geräusch war gerade so perfekt. Ich zu 100% fühlen können. Ich habe mir diese Debatten angeschaut und da war er ja gar nicht so schlecht an sich, also inhaltlich, zumindest das, was ich verstehe. Am Kaffee verstehe. Ja, aber... Nein, ich glaube auch tatsächlich inhaltlich und aber das wenn es ums Reden geht, hat er es ja nicht, rhetorisch war er schon auch fit, aber ich finde, es geht einfach nur um den Eindruck, wenn er irgendwo gestanden ist. Ja, er hat ein bisschen verloren immer gekriegt, und ich glaube, dass du so ähnlich wie der Habeck, glaube ich, die schwer tust in der heutigen Zeit. Ja, das sind alles so Kissenmenschen. So und da ist irgendwie ja wurscht, ob das, was die sagen, also die Leute ist wurscht, was die sagen, ob das stimmt und ob sie die an die Fakten halten. Weil das halt nicht mehr zirkt. Ich muss nachher sagen, rein von der Außenwirkung her, da war es ja immer bei der Gutenberg schon geil gewesen. Den habe ich irgendwie voll gefeiert. Der hat so ein richtiges Saubermann-Image gehabt. Wann haben wir das letzte Mal einen wirklich gut aussehenden Politiker gehabt? Ich sage mal, früher vielleicht beim... Ja, der ist spitze, der Kerl, aber einen Schröder haben wir voll scharf gefunden. Schon? Schröder, echt, der war ein fettes Schwein, aber an sich ein schöner Mann. Der hat auch ein bisschen eine Aura gehabt. Aber sonst, das ist, ich meine, es hat tatsächlich die ganze, im ganzen Sozialen einen riesen
riesen Auswirkung, ob du ein hässlicher Mensch bist oder ein gut aussehender Mensch. Ja. Warum sind bei uns nur hässliche? Jemand bei der Lindner, der schaut ja auch normal aus zumindest. Ja. Aber hat nicht funktioniert. Vielleicht wollte er keinen Ja. normalen. Ja, Kein Gott, der Trump Playboy. ist auch hässlich. Ja, das ist ja, Ja. irre, ja. Ja. Aber Naja. Obama, Ja. Alter, ich habe letztens, jetzt fangen wir das Politisieren an, ja. letztens ein Interview gesehen. Ich weiß keine Ahnung, also das war oder in einem Podcast. Ja. Und da hat einer aufgezeigt, ich glaube, es kann sogar Piers Morgan gewesen sein, der da zu Gast irgendwo war. Und der hat aufgezeigt, weil, was ist der erste Gedanke zu Obama? Erster schwarze Präsident. Ja, nur okay, aber gut oder böse? In der Theorie gut. Aha. Also hat er einen Friedensnobelpreis gekriegt Ja, das und war ein alles. bisschen ein Schnellschuss, hätte ich gesagt. Aber also er hat ja, also eins von seinen Wahlversprechen war ja, dass er die Truppen abzieht, was er definitiv nicht gemacht hat. Es hat scheinbar unter Obama sind mehr Leute ausgewiesen worden aus Amerika als unter alle anderen Präsidenten. Okay. Es sind mehr Kriege geführt worden denn je. Es sind mehr Soldaten gestorben denn je. Also Laut der Statistik. laut dem, Also was er eine- gerade zitiert, was Ja, er zitiert. Quelle wird noch nachgereicht. Richtig, ja. Ja. Also angeblich ist es so, Ja. dass von der Brutalität her oder vom Kriegseifer Ja, Obama der heftigste Motherfucker von alle war, aber er hat nach außen halt sein unfassbar gutes Image gehabt. ja. Er hat halt vernünftig gewirkt. Ja. Oder war Er ist eigentlich ja. so ein Gustavo Fring-Typ. Ja, genau, ja. Er wirkt halt vernünftig im Gegensatz jetzt zum Trump und halt dann beim beiden war es ja, also die Außenwirkung war ja schrecklich. Zumindest das, was man in Europa so mitgekriegt Ich hat. habe mir gedacht, hey, bei beiden. Ja, also bei beiden. Ja, beiden, ja. Ja. Schon, ja. Ja, gut, der ist ja wirklich, also der Ja. war einfach, Ja. also der war wirklich, der hat ausgeschaut, als wäre er Ja. 106 Jahre alt. Ja, da finde ich es halt nach wie vor jetzt auch wieder beim Trump, ich finde es halt faszinierend. Du hast so ein großes Land, Ja. da gibt es so viele Menschen, da gibt es sicher unendlich viele schlaue Leute. Aber, Das sind jetzt zwei. kleines die Violine. Ja. Naja, egal. Was war die Frage, wo wir jetzt... Was für Amten in der Politik hätten. Ja, Okay, gut, nein, passt. Ja. Schnell und kurz und knapp. Was war das beste Konzert, auf dem wir je waren? Einmal allein und einmal gemeinsam. Boah. Also, eines der coolsten Konzerte, auf die ich allein war und war ganz klar im Ampere, war von Ben Kaplan. Das habe ich sehr geil gefunden. Und ich muss auch sagen, also ich habe bei den Festivals schon sehr viele geile Konzerte gesehen. Ja. Maneskin habe ich unendlich gut gefunden. Das war einfach nur geisterkrank. Ich muss irgendwie war ich auf MC Bomber. Ja. Naja, auf Konzerte, wo ich wirklich nur deswegen hingegangen bin, war ich eigentlich seitdem unendlich begeistert. Ja. Ludovico Einaudi, das Ja. war irre. Gemeinsam war vom Vibe her für mich trotzdem irgendwie der coolste Savage war für mich so. Ja. War einfach geil. Also Innsbruck war geil, die Leute waren alle geil, er hat Ja. auch richtig abgeliefert. Ja. Danach war geil, also der Abend ist auf jeden Fall einer meiner favorisierten Abende. Ich glaube, so viel auf Konzerte waren wir noch nicht. Also so Nein. jetzt der Motley Crue noch. Ja gut, das war einfach, ehrlich, das hat für mich eigentlich nichts mit einem Konzert zu tun gehabt. Man war so weit weg, man hat Ja. so lange gewartet. Ja. Da war es cool, dass die Leute da waren, aber Ja. war halt der Raben dichter, das Ja. war cool. Nur die Hälfte vom Konzert gesehen, weil wir zweimal Bier geholt haben. Ja, Also der Abend, der Tag war cool. ja. So Konzert. Konzert kannte ich nicht viel dazu Ja. sagen. Was haben wir noch gemeinsam gesehen? Ich glaube, das Man so selten auf Konzerte gemeinsam. überlegt gerade. Also wir spielen jetzt mal und so. Ja, klar. Also wenn wir irgendwo waren, haben wir ein bisschen was gesehen, aber Savage, Das hat man also mal wieder, gell? Contra K. Contra Dream. K war gut, haben wir war gemeinsam gut. gesehen. Aber Ja. Na, nie auf so eine richtig krass. ja, Dann gehen wir mal zu Rammstein. ja, Aber die hast du schon gesehen. ja. Darfst du den nochmal anschauen? Ja, schon. Ja. Weil die Also, hätte ich echt gern sehen. ja. Also Rammstein ist so eine Band, wo ich sage, ja gut, da gebe ich nochmal 100 bis 200 Ja. Euro aus dafür, weil es jetzt so krass ist von Ja. der Show. Ja. Also ich finde, das ist was, glaube ich, da letztens wieder ein Konzertausschnitt gesehen. Na, Und es ist einfach, also das ist so surreal. Das ist für mich einfach so, das sind so geniale Kunstfiguren, na, dass ich das schon gern, da würde ich schon Ja. gerne mal eintauchen.
Und Eminem, das war noch was, wo ich viel Geld dafür zahlen hätte. Ich glaube, wenn es einen Künstler gab, wo sie jetzt sagen, wo man sagt, okay, den musst du noch singen, weil das für mich tatsächlich Eminem. Ja, ich glaube auch. Also das da kenne ich so viele Songs. Ja. Ja, aus dem ist für mich mich die letzten 2 Alben gespielt, weil da habe ich schon mega geil, gehört, aber steht auf der Bühne. Ja. Und wenn er nicht Lucia selbst spielt, dann gehe ich auf die Bühne und bringe ich mich um. Ja. Nein, Schmarrn. Tun wir das nicht ummarscheln. No. Ich glaube, bei mir war das krasseste so insgesamt vom Vibe der Tech 9 in Neuseeland. Haben wir gedacht, ja. Einfach weil da die Crowd auch so unendlich geil war, habe ich noch nie gesehen irgendwo, dass da die Leute von Anfang an so viel Bock haben, dass sogar die Vorband Spaß gemacht. Sonst Yellow der noch gerne singen. Ne? Den da der sehr gerne singen. Fremont Street waren wir gemeinsam auch bei ein paar Konzerte. Ja. In Vegas. Ja. Und in Nashville auch. Nashville, gut. Da habe ich einen Eimer live gesehen. Ja. Das sollten wir jetzt hochladen. Ja. Sonst was ich immer witzig gefunden war KIZ auf jeden Fall. Den da hätte ich auch gerne mal anschauen. Da ist aber auch der Vorteil, dass ich halt auch fast alle Songs kenne. Wo wir mit MJ waren. Orgi. Ja, stimmt, ja. Haben wir jetzt gar nicht erwähnt. Pornomafia. Ja, das ist aber auch gut, ja. Sehr unterhaltsam, ja. Gut, und halt alle Konzerte im Megapark und Bierkönig, die wir gesehen haben. Bei die Orgün. Ja. Leck mich am Arsch. Ja. Sonst, ich glaube, das passt schon. Ja. Lieber in einem Raum mit 20 schnarchenden Leuten schlafen oder 20 hyperaktiven Eichhörnchen? Schnarchende Leute sind mir scheißegal. Ich glaube, ich hätte halt gerne die Eichhörnchen. Schon, ja. Tag, so, da schlafe ich halt nicht. Aber ich bleibe da auch Katzel. Stimmt, das ist ein guter Punkt. Ja. Wenn ich den Schlaf dringend brauche, dann die schnarchenden Arschlöcher. Ja. Weil ich merke jetzt dann trotzdem nicht, wenn ich schlafen. Ja. Wie groß ist denn der Raum? Ja, das ist schon genauso. Fressen die was oder gehen die dann auf mich los? Ist das eine Dreifach-Tourenhalle? Ja, der für die schnarchenden Menschen umbringen. Ja. Sag nichts, ich mach's sehr. Der will ficken. Ja, sag nichts. Ich mach's sehr. Und jetzt die wichtigste Frage, lieber 10 Jahre Knast oder nie wieder saufen? Schwer auf alles. Ja. Nie wieder oder? Ja, nie. Ein Abend reicht mir da schon. Ja. Ja, für in der Woche haben wir. Da zitiere ich gerne einen Tschüsses. Gehst du kurz in den Knast, ist doch nichts dabei. Ja, das ist so. Ja, das ist so ein Jahr. Ja. So ein Jahr Kur im Knast. Halt, ja. Ja, sage ich, mein Gott, dann kann ich. Ja. Ich glaube, ich darf auch im Knast dann nicht trainieren. Also, weil man stellt sich das zuvor, man geht, nein, hast nichts anderes zum tun, aber die haben auch einen Fernseher. Ja. Und kannst du mit den Leuten auch schon schnacken, dort für Tischtennis spielen. Texte daher kann schreiben wahrscheinlich. Null. Dann. Ich bin froh, wenn 3 Mahlzeiten am Tag, was will ich mehr. Ja, ein bisschen Freizeit, ein bisschen Kopf freikriegen. Ja, stimmt, einmal keinen Stress, ja. Jetzt hast du aber noch nichts vorher, ja. Beschleunigt richtig, ja. Clever. Alter, ich war so gesund wie noch nie. Ja. Im Knast kriegst du wahrscheinlich wenig zum Saufen. Das darf mich halt komplett zerstören. Ja. Da hätte ich in so ein Loch fallen. Schon eine richtige Aftersuft-Depression. Ja, das ist für mich Isolationshaft dann. Ja. Einen richtigen Aufstand mal. Ja, das ist unmenschlich. Ich meine, wenn ich jetzt am Geburtstag ein Gläschen einmal trinke, mehr ich finde eigentlich schon, also das ist eigentlich richtig unfair. Ich weiß nicht, ob es den Knast, der darfst nichts saufen, gell? Aber Rache darfst du schon. Darfst? Da kannst du kippen holen, ja. Das war wirklich unfair. Vielleicht darfst du im Knast saufen. Boah, das muss man mal, also bevor ich in den Knast gehe. Weil das gehe. ist wirklich eine Ungerechtheit. Ja. Ungerechtigkeit. Okay, ja. Was ist denn los? Ja, weil ich nichts gesoffen habe. Vollmond. Schneid's das raus, bitte. Ja. Ungerechtheit, Alter. Das will mein Deutschlehrer, der Herr Klein, sagt. Ja, der Herr Stevens. Oh. Der hat die filetieren. Der hat mir auseinandernehmen. Ja, mit so einen Lungenschnitt machen. Lungenstich. Ja, Fan der Woche hatten wir schon. Secret-Tipp, der Song heute. Ja, haben wir auch schon gesagt, heute kommt 10 Jahre Knast raus, streamt es, schickt es eure Freund, streamt es nochmal, schaut das Video, sagt es eure Eltern, aber vor einem anderen Gerät, dass wir noch mehr ein View kriegen. Ja. Macht's Kommis drunter. Ja. Und Ding. Und vor allem kommt es auf unsere Tour im Herbst. Scheiße. Und und jetzt haben sie es genau falsch drin gerade.
Bavarian Pie Tour. Ja. Für alle, die Filme kennen, das ist auch so gut auf dem Tourcover, gell? Ja. Tourplakat, da haben wir so ein Leberkass gemacht mit so einem Fegelloch drin. Ja, wir können es ja ausmalen, was das heißt. Kannst dann an einem Gewinnspiel teilnehmen und du kriegst dann den Leberkass und Wo wir reingefackt haben. ja, 3-mal Ejakulat drin. 2,5 Mal vielleicht. Viel heiße Luft und viel tote Spermien. Ja. Die nur im Kreis schwimmen. Und da schon schreien, töte mich. Ansonsten sind wir am Freitag in Peterskirchen gewesen. Also, Das steht die Woche. danke schon mal fürs Vorbeigeschaut haben. Ja, und Frombach-Eich, schaut da auch vorbei. Oder? Machen wir das. So Gut, machen wir's. machen wir einen Deal. Die letzten Worte hat wie immer der wunderbare Harry. Danke! Danke!